Habidere und schön, dass du wieder da bist zu Assassin's Creed 2. Oh ja, das mit die Folgenenden, das wird immer lustiger. Alter, was tust denn du da bitte? Ah, wir können jetzt reparieren. Ja. Genau. Können wir uns alles nicht leisten. Metallstiefel, die müssen wir uns eigentlich auch noch kaufen, mal. Mal wieder mehr. Empfehlt uns an eure Freunde. Sicher nicht. Den Hof- und Heimschmied, den verrot ich nicht. Wenn ihr nach fairen Preisen für Qualitätsarbeit sucht, dann seid ihr hier richtig. Das sind die Dachse, bitte. Really? For real? Der kann da offen. Die vielleicht nicht. Ich kann ja nicht aufgreifen. Hallo. Wieder raus. So. Ach, jetzt sie. Ein Gerüst hochzuklettern ist schön und gut. Mal sehen, wie ihr euch im Freien schlagt. Ach, zur Spitze des Turms, ja? Bin in einer Minute zurück. Nee, das ist schon wieder. Können wir nie mehr ganz links oder drauf, ey. Nee. Da drüben ist was bist du mir jetzt? Oh. So, da auf. So. Kurz noch das. Und dann geht's ab. Ab nach unten geht's dann. Und? Sieht aus, als könnte ich euch nichts mehr beibringen. Ich sag Antonio Bescheid. Erledigt eure anderen Aufgaben. Bald ist es geschafft. So mag ich das, gell? Genau. natürlich da das Templer-Scheißding. An alle Cittadini, da die finanziellen Mittel aufgrund der Verteidigung der ausländischen Interessen der Republik knapp geworden sind, wird auf alle Importe von nicht lebensnotwendigen Gütern eine Abgabe fällig. Kann ich kurz auf Zeiten drücken mal. Wo geht's jetzt da rein? Da drüben wahrscheinlich, oder? Bert, da ist er! Bert, so! Ah, wo is mei Stern? Ah, da. Da, schau hin. Drücke zum Interagieren. Jetzt bin ich mal gespannt, was da los ist da drin. Jetzt hab ich nicht mehr lesen können. Santa Maria Gloriosa, die Frari erkunden dort den versteckten Templerschatz. Ah, Templerschätze ist es. Oh shit. Das ist wieder die ganze Kirche von innen, ne? Also ich muss wohin? Da auf, muss ich. Ach du Kacke. Oder nicht? Hä? Es gibt eh nur bloß einen Weg. Ach, da hinten, oder was? Schauen wir erstmal, oder? So. Das ist ja das Offensichtlichste, was da grad da ist. Okay. Okay, okay, okay. So, da haben wir das da. Gehen wir einfach mal da auf. Schaut schon mal ganz gut hinter ausgeschaut. Aber anscheinend ja nicht. Ja. Offen. Hi, ist das mies. Wenn man das nicht weiß, ist das echt bös. Also wenn man das nicht, aus Versehen, besser gesagt, so. Ich muss da oben. Wie soll ich dann da hochkommen? Das ist grad meine Frage. Ah, hinten. Bene. Jetzt habe ich einen Weg nach oben, falls ich abstürze. Ah, jetzt wieder so was. Wenn ich wieder 100 Checkpoints hab. Ja, das war uns zu weit. Oh, da, das war's nicht. Ah, okay, jetzt direkt da neben dem Aufgang. Ja, nur einfach wie letztes Mal. Interessant. Ich denk, an die Lampe kann ich mich anhängen. Aber anscheinend ja doch net. So, ja, dann müssen wir doch noch mal schauen, wo wir hin müssen. So, da ich da net so hinkomm. Ah, okay. Ich muss komplett rundum gehen, dass ich da aufikomm. Das ist natürlich doof. Ich hab Lust auf mich. Ach, das ist auch so ein Ding. Das ist auch richtig gewesen, okay. Ich denk, das war mir jetzt falsch gewesen. Es hat anders so. Hä? Ich hasse das so viel, die Dinger da. So was nach hinten springen, wenn seitlich dort muss, dann druckst seitlich und dann macht er das net. So für den Arsch einfach. Was machst denn? Jetzt hab ich keinen Trank mehr. Hey Gott, ey. Du denkst dann auch schon wieder an den Teil, was? Ne, irgendwo hier, wo gar nicht hier, was wird. Geht doch. Genau das meine ich. Ah. Es ist so nervig. So nervig. Der sollt nach hinten schauen. Der schaut immer irgendwo hin. Meine Güte, darfst du bitte einmal nicht. Was, der springt überall hin, bloß nicht da, wo er eigentlich hin sollt. Er sollt eigentlich gegenüber an die Wand springen, aber da springt er gar nicht hin. Und statt dass sie es ausbessert haben, lassen sie es einfach. Das ist das, was ich auch nicht verstehe. So. Ja, aber wie kommen dann die Templer da rein? Sie selber nicht kennen. Jawohl. So mögen wir das. Ich bin jetzt mal gespannt, was da drin ist. Wenn das so ein großer versteckter Templerschatz ist. Und da noch. Wird auch wieder irgendein Geheimgang sein, oder? Da ist noch was. Oder wie? Ah. Das hätt ich fast das gute Zeug übersehen. Die haben ein viel schlechteres verschlossenes aus wie die Assassinen. Einfach nur dran. Oh, nichts Interessantes drin. Statt dass ma einfach durch die Tür ausgeht, durch die normale Tür. Das war in der Zeit abgeschlossen gewesen. Glaub ich wieder. Oh, ich weiß nicht, warum ich so müd bin heut. Animus steuern. Toll. Das war jetzt interessant und wichtig. So, da macht ma vielleicht noch ein Ding. Was war denn so weit unten gewesen? Den interessiert es ja überhaupt nicht, dass ma wieder aussteigen. An alle Venezianer! Wisset, dass in einer Woche ein Maskenball vor dem Palazzo Dandolo stattfinden wird. Signore Frantimo Dandolo. Was treibt einen dazu, sich so aufzuführen? Braucht ihr ein Brett für eine Kapelle? Oh, müssen wir unbedingt zurück. Hallo. Dankeschön. Ja, was sollen wir, gehen wir jetzt mit zum Ding? Hallo? Geht wieder runter zum Restlichen. Er ist hier! Du gehörst mir, Assassine! Halt deinen Mund. Dann können wir weiterreden. Du entkommst. So. Ach, zu den Docks müssen wir. Yeah. Müssen wir jetzt erstmal zum Doktor gehen. Doktor, Doktor, Doktor. Hat wohl von dem guten Zeug getrunken. Wenn er nicht bald aufhört, wird die Wache ihn holen. Was? So kommen wir da hin. Wer sagt das halt? Kommen wir so direkt auf Karten? Ja, so kommen wir auf Karten. Jetzt, ich brauch einen Doktor. Da ist ein Doktor. Hätt mir das halt gleich mal jemand gesagt, dass ich so da hinkomm. Doktor. Falsch gelaufen. Dauert mir zu lang. Das Venedig, ey, das ist nicht meins. Das ist so schön. Kommt, kommt, seid nicht. Jetzt heilen, ja. Apothekenbedarf. Gift ist voll, okay. Jetzt solltet ihr euch besser fühlen. Macht's gut. Ich habe auch Accessoires, um eure Erscheinung abzurunden. So. Meine Brüder zu retten war mehr als nur ein Akt der Nächstenliebe, Ezio. Sie werden in den nächsten Wochen eine wichtige Rolle spielen. Bittet sie nur um Hilfe und sie werden kommen. Und was mache ich mit einer Bande von Dieben? Setzt sie gegen eine Gruppe von Wachen ein und sie werden sie ablenken. Und mir den Weg freimachen. Ganz genau. Hilft mir, mein Schwert sauber zu halten. Gefällt mir. Genau. Ich verrate euch, wie ihr sie einsetzt. Antonios Plan erfordert eine kleine Täuschung. Wir müssen die Wachen imitieren. Das heißt, dass wir ihre Rüstungen tragen müssen. Und eine Bootsladung Rüstungen wurde gerade in Kisten verladen und wird bald zum Setter gebracht. Plündert diese Kisten und bringt ihren Inhalt. Ist das erledigt, müsst ihr mir noch ein Boot besorgen und hierher bringen. Damit werden wir unsere Männer unbemerkt in den Palazzo schleusen. So gut wie erledigt. Da waren sie dann am Arsch gewesen, oder? So klar, dass wir alles für die jetzt machen müssen. Boah, verblickt der Controller wie Sau. Ja, echt wieder. rechnen. Mit seiner gesamten Mannschaft vor der Küste von Thessaloniki untergegangen ist. Die Republik sendet den betroffenen Familien ihr herzlichstes Beileid. Hau ab! Richtet immer weiter, Herr. Die aus der Gegend der südlichen dalmatinischen Küste kommen, sollten sofort von einem Auf ihn! Merda! Auf ihn! Wo? Scheiße! Da, los! Okay. Ey, der geht jetzt saufen. Echtes Können. Wir stehen euch bei. Gebt's mal mit. Gleich da vorn. Ah, jetzt weiter. Frage ist jetzt, wie kann ich die da? Wo ist sie? Abwarten. Hier lang. Kommt und seht meine Handwerkskunst. Sicher ebenso gut wie alles, was ihr sonst findet. Bei o Ding umschmeißt, was? Geh runter! Fette. Was ist da neu? Ich war anvisieren. Ich muss wissen, was anvisieren ist. Zielerfassung, Taste 4. Was ist Taste 4? Taste 1, 2, 3, 4. Das muss die dann sein. So, warte mal. Ah, jetzt wissen wir, wie das geht. Gut. Geht doch. Es gibt kein Entrinnen. Ah. Hallo. Hallo. Meine Güte, Ezio, tu doch einmal das, was man da sagt. Halt, ihr kleinen Schisser! Na, warte, ihr könnt was erleben. Stopp! Sofort, ihr Schweinehunde! Hey Gott, hey, was? Stopp! Sofort! So. Auf zur nächsten Kiste. Hey Gott, hey. Gesetzestexten hinzugefügt und können in allen kommunalen Behörden eingesehen werden. Oh, bisher ist woanders. An alle Bürger der erlauchtesten Republik. Was zum Teufel tut er da? Sieht gefährlich aus, nicht? Huch, da han aa noch mehr. Halt! Halt, ihr kleinen Schisser! Certo. Gut. Wenn ich euch in die Finger kriege! Warte, bis ich dich in die Finger kriege! Hey, meine kostbaren Granatäpfel und das Gemüse für Mama! Rüpel, schleich dich! Ihr könnt was erleben! So ein Mist. Hä? Hat zwo Kisten drin. Das is jetzt ja net die Hauptmission, aber warum hat er zwo Kisten drin? Ich hätt gemeint, dass da Codex-Seiten drin is. Aber das kann ich ja ohne, dass ich die ablenk. Aber ich muss auf die andere Seite noch. So. Nochmal rüber. Hallo. Oh, hey. Du sollst da umgehen. So. Is aa noch irgendwas zum Plündern? Dass die Folgen immer so lang werden, so. Du machst einmal was. Einmal tust du's fertig machen. Möcht ich lieber fertig machen. Das Spiel bestraft mich, dass ich immer fertig machen muss. So, oben. So. Halt. So. Kommt zu Faccio! Er hat für jeden genau die richtigen Stiefel! Sì, certo. Auf Befehl des Dogen sind außer Brieftauben alle Tauben zum Freiwild erklärt worden. Du entkommst mir nicht! Den eifrigsten Jägern unter euch Er ist flink wie der Wind! Von 100 Kadavern eine Belohnung. Wenn ich euch in die Finger kriege! Ihr seid alle Die haben jetzt alle gewartet und zugeschaut, was ich da tue. Nach dem Tod des portugiesischen So, jetzt werden wir das Boot klauen und dann. Oh, die Folgen sind immer zu lang irgendwie. Ich weiß eh. Mir schaut sich so eine halbe Stunde Assassin's Creed 2 an. Wie dumm von mir. So ein Kasten. Gerechtigkeit, Gerechtigkeit in deinem Namen. Immer sehen, um einen Handlungsplan zu beschließen. Händler sollen zunächst jeden Handel in der Ägäis einstellen. Cittadini! Die Scuola di Sant'Orsola wird einen neuen Zyklus zum Schmuck der Kapelle kommissionieren. Alle interessierten Parteien sollen sich bitte bewerben, da Signore Carpaccio nicht mehr verfügbar ist. Warnung! Alle Reisende, die aus der Gegend der südlichen dalmatinischen Küste kommen, sollten sofort von einem Heiler untersucht werden, da es Berichte über einen Ausbruch der Pest dort gibt. Bitte besucht sofort eine So, ich behalte euch mal kurz. Gebt ihnen was zum Nachdenken. mit seiner gesamten Mannschaft vor der Küste von Thessaloniki untergegangen ist. Die Republik. Und nun stirb! Aufgespießt und auf der Piazza gegrillt. Bleib weg von mir. Bleib weg von mir. Was für ein Team, ha? Ah, ich muss mal drucken. Oh, jetzt. Hätt noch net das genommen, hätt können. Sehr gut, Ezio. Das ist genau, was wir brauchen. Ich richte Antonio aus, dass ihr erfolgreich wart. Gott sei Dank. Der jetzt wieder. Okay, der kann da nämlich runner. Ja, ui, gut, dann sag ich mal, schön, dass ihr da wart. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, haut rein, lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat. Ciao.